Hallo und Herzlich Willkommen zu einem neuen Tutorial und heute zeige ich euch wie man einen schönen Wetterautomat baut in Minecraft und zwar braucht ihr das für einen Tageslichtsensor ein paar Steine Erasmus Fackeln manchmal auch Repeater ein Redstone und einen Common Block so als erstes erkläre ich euch das mal hier also so, ich mach es einfach mal Tag, ja genau so sieht es aus wenn der Tag gegeben ist, wenn die Sonne scheint dann wird hier ein starkes Redstone Signal ausgegeben bis hier hin hier ist ein Befehl Weather Clear und hier ein Umwandler wenn es aber der Regen angeht wird das Signal schwächer und das Ding hier geht hier wieder an so und jetzt es wechselt zu schönem Wetter und jetzt ist der Regen wieder ausgegangen und jetzt zeige ich euch wie man das baut also erstmal hier ein Tageslichtsensor und vielleicht mal sowas so eine Schleife hier dran und jetzt müssen wir gucken wie es bei Regen ist bei Regen ist es hier, genau oder? ja genau da war das doch immer einfach mal den Block dahin dann hier eine Redstone Fackel und wir können die Redstone Fackel auch dahin setzen und hier hier nochmal Weather Clear und geben wir den Befehl ein wenn jetzt nämlich der Regen angeht ich mach das hier drüber mal aus dann dann muss das rein theoretisch funktionieren ja und genau es funktioniert auch weil das Signal wird kürzer das ist doch ganz schön und das einzige und einzige Problem ist es geht nur wenn die Sonne am Himmel steht weil wenn Nacht ist also wenn Nacht ist dann geht es auch an wenn die Nacht ist und wieder Morgen wird dann geht diese Fackel langsam aus und also in der Nacht geht dieses Teil nicht da brennt es auch die ganze Zeit durch also wenn jetzt hier in der Nacht Regen ist und das Ding aus ist dann kann der Regen nicht ausgeschönt werden deswegen also das ist der kleine Nachteil aber deswegen sollte man in Adventure Maps wenn jetzt zum Beispiel wenn jetzt zum Beispiel wenn man das nutzen will muss man einfach hier also den Stern genau in die Mitte machen und dann dann Game Rule Game Rule Do Day Light Zirkle False Do Day Light Zirkle False Zirkle Zirkle vielleicht falsch geschrieben so und jetzt bleibt die Sonne immer am Himmel stehen gelungen und jetzt wenn jetzt jetzt kann keine Nacht werden außer wenn ich umstelle so aber die Tageszeit ändert sich nicht es bleibt immer so und da kann das Ding gut genutzt werden das war es eigentlich auch schon was ich euch zeigen wollte ich hoffe es hat euch gefallen und ja da würde ich mich über eine Bewertung freuen und über einen Kommentar ihr den Automat hier findet und ob man den gut nutzen kann und würde ich sagen bis zum nächsten Mal Ciao